Ja, also Renin macht halt das Angiotensinogen, Angiotensin 1, und aus Angiotensin 1 wird Angiotensin 2 mit ACE. Das entsteht in den Endothelzellen der Lunge. Und Angiotensin 2 aktiviert Aldosteron und ADH. Und Aldosteron macht in der Niere was? Baut nämlich Natrium- und Kaliumkanäle ein. ENAC und ROMK heißen die. Ja. Ich glaube, die wurden sogar von Leuten in Göttingen entdeckt. Das weiß ich. Von unseren Professoren. Und dann wird Natrium resorbiert und Kalium wird sezerniert. Und deshalb haben wir zum Beispiel dann eine Hypokaliämie. Weil wir zu viel Kalium assoziieren in unseren Urin. Was darf man nicht essen, wenn man einen Blutdruck hat, das Renin-Angiotensin-System erkrankt ist? Salz? Nee, wir haben ja Hyperkalämie. Ja? Natrium. Auch wenn wir kein RAS haben. Das dürfen wir nicht essen. Was Kein hat Kalium? Ja, wo ist Kalium drin? Weiß ich nicht. In Banane, Auch in echt? Tomate,